Hallo ihr liebe Leute, hier ist wieder der Yankee mit Let's Play Outlast 2 auf Pelzig. Und wir sind immer noch unterm Bett. Boah. Ich glaube, wir werden auch immer noch kräftig verfolgt von den Leuten. Aber sie scheint derzeit aufgegeben zu haben irgendwie. Oder finden mich hier nicht. Oh, da ist so einer. Ach du Scheiße. Okay, da geht bestimmt die Luzi ab, wenn der mich dort draußen sieht. Das heißt, da muss ich dann wieder rennen. Aber wo hier? Okay, da sitzt einer unmittelbar. Das heißt, Risiko, Aufmacher und Renner. Was anderes kann ich... Oder... Ich probiere es so. Was bleibt mal anderes? Ich kann nur ins Ungewisse rennen. Scheiß drauf. Ich versuche einfach mal Glück. Okay. Das war wohl nix. Der folgt mir anscheinend nicht. Okay, das ist schon mal ein Gewinn, würde ich sagen. Aber, wie geht's jetzt weiter? Wie komme ich hier weiter? Da komme ich nicht rein. Da komme ich durch. Okay, das ist doch schon mal was. Aber bin ich nicht... Natürlich, ich bin von Dokummer. Das ist natürlich blöd. Oh, die Musik. Dong. Scheiße. Ich komme von Dor. Und da ist wieder ein Skinner. Mann. Oder lebt der? Nee. Ah nee, das ist nur die Statue. Okay. Jetzt ist die Frage, was mache ich? Da habe ich mich versteckt. Da sitzt der Freako. Der macht uns aber nichts, anscheinend. Ich kann es nicht. Ich will es nicht beschwören, um ehrlich zu sein. Da geht's ins Kornfeld. Na toll. Na also, ins Kornfeld. Ein Bett im Kornfeld. Das ist immer frei, denn es ist Sommer. Und was ist schon dabei? Die Sekt im Kornfeld jagt mich immer herbei. Uah. Okay, er schnauft immer noch wie Wildsau. Das ist auch cool gelöst. Dass der doch auch wirklich auf Ausdauer geht. Und wenn er nämlich kann, dann tut's halt weh in der Lunge. Das ist ach logisch. Finde ich auch sehr cool gemacht, was natürlich unsere Entkommensmöglichkeit sehr schmälert. Aber es ist realistisch, man kann ja nicht ewig rennen. Okay, also mir scheinen nie verfolgt zu werden. Das ist doch auch schon mal ein Gewinn. Immer die kleine Sache sehe. Immer die kleine Gewinne sehe. Uah. Wir werden doch noch wieder verfolgt, okay. Dann machen wir trotzdem hier zu, denn das Kabuff und rennen. Aber wenn ich nicht weiß, wo hier, sollten trotzdem zumachen. Ich weiß nicht, wo hier. Ich bin wie immer ratlos. Was ist schon dabei? Denn ich mache ein Blind-Let's Play. Oh, ich habe immer Angst vor der Stimme des Herrn. Mist, das war doof. Machete, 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 Machete. Oh Mann, scheiße. Und wieder großartig. Also mach das fortkommst, Blake. Gehen wir mal zu. Hier schließen wir ab. Auch wenn wir gerade nicht permanent verfolgt werden. Die Sache ist halt... Das große Problem ist halt wirklich... Man versucht hier rauszukommen und hat immer nur so begrenztes Sichtfeld. Man weiß nicht, wo geht's lang. Und da muss man aus dem Bauch raus entscheiden zum Teil.
Und das führt natürlich dann irgendwo ins Nichts. Und die Musik, die macht es dann nicht besser. Man glaubt, man wird ständig verfolgt. Auch wenn das jetzt zum Teil wirklich nicht der Fall sein mag, aber trotzdem. Ach so, ein Hebel fehlt. Das habe ich gar nicht gesehen. Das habe ich gar nicht bemerkt beim ersten Mal. Vor lauter Panik und Umgebung abgucken. Habe ich doch gar nicht drauf geachtet. Aber na gut, dann müssen wir halt noch um Hebel gucken. Beziehungsweise auf Pelzig noch um Hevel. Also gucken wir noch um Hevel. Kann ich mich da durchquetschen? Ne, da geht's nicht. Na gut. Aber ein Hevel muss es hier irgendwo geben. Ja, hier sind wir kein Typer. Noch nicht. Ist der Teufel, wann die wieder kommen. Da können wir uns nicht durchquetschen. Ne, das geht noch nicht. Du müsst mir erstmal die Mühle erhalten dafür. Na gut. Dann machen wir mal auf. Das muss doch hier irgendwo wirklich in der Nähe sein. Verband, der ist auch immer gut. Immer gern gesehen. Wie sieht's dann aus? Nur noch Batterie. Scheiße. Da ist... Ah, okay, sehr gut. Da ist noch eine Batterie. Aber... Ich weiß nicht, wo der Hevel ist. Ach, da ist er. Das ist der Hevel. Dann laden wir erstmal noch, weil ich glaube, die Batterie werden wir dringend brauchen. Sind wir mal mit, das Ding. Okay, ich habe da steht wieder jemand hinter uns. Aber glücklicherweise nicht. Das heißt, ich muss zumachen und hier kann ich dann durchkriechen. Also eilt er sich. Und dann kriegen wir das auch gebacken. Das ist immer so stockdusch, das sein muss. So. Dann drehen wir jetzt am Rad. Im wahrsten Sinne des Wortes. So. Die merken das doch bestimmt jetzt auch. Ja, das sollte klappen. Warten wir mal ab, wie es in der Praxis aussieht. Jetzt gehen wir da rein. Kriechen hier durch. Und was erwartet uns hier wieder Hässliches? Okay, die Bauern kommen hinterher. Die freuen sich natürlich nicht, dass ihre Mühle abgedreht worden ist. Ich glaube, da können wir irgendwie durch, oder? Da können wir runterrutschen bestimmt. Wieder im Gekröse von einer toten Kuh. Oh, wie, das ist Martha's Place. Das gefällt mir gar nicht. Aber ich jetzt sage ihr, liebe Leute, an der Stelle mache ich hier einen Cut wieder kurz, weil ich habe auf eine Stelle gewartet, wo ich speichern kann. Und hier wird wahrscheinlich wieder ein Kontrollpunkt sein. Das heißt, ich mache hier einen Cut und wir sehen uns gleich wieder. Das ist dann bei mir ein anderer Aufnahmetag. Also bis gleich. Hallo, hier bin ich wieder. Und wir wollen jetzt uns gleich mal wieder umgucken in Marthas Gebiet. Uah. Also wenn ich das richtig verstanden habe, haben die Krummbeerebauern gesagt, that's Martha's Place. Und ich bin mal wieder überhaupt nicht arg gespannt. Es ist alles blendend, alles wunderbar. Hier ist es auch überhaupt nicht scheißen gruselig. Ich habe auch gar keine Schiss davor, dass die Alt jederzeit hierher kommen könnt. Aber unser Mikro sagt mal nein. Unser Ziel ist, finde einen Weg zur Mine. Na gut. Gerade mal checken. Batterie 2 Verband. Das ist nicht so gut. Mann. Gibt es da noch irgendwas, was wir machen können? Was ist dann... Was flattert da? Okay, das sind nur Lumper. Ich habe schon gedacht, da wären Tiere. Ich weiß jetzt auch nicht. Wo soll ich denn lang? Soll ich do hier? Oder soll ich do hier? Das sieht für mich eher aus, als wäre das der Weg. Wobei hier auch ein offenes Shire-Door ist. Schwierig. Ich probiere es jetzt erstmal hier. Oh, speichert. Die wieder mit ihrer schönen Stimme.
Ich trinke nur 13 Whisky am Tag. Wäre mal wieder was Schönes. Kapitel 1. Die Worte Sullivans, der neue Ezekiel sein werde, der Prophet sein werde, der führen werde die zerstreuten Fremden eines gefallenen Christus im gestohlenen Zion der Pueblos, der Chicarilla, der Mescalero und der Navajo, auserwählt gemäß des Blutes, geweint bei der Offenbarung des Vorwissens des Feindes, selbst am Tor und den bröckelnden Mauern und gehorsam dem Blute des Herrn und Jesus Christus. Gnade sei mit dir, aber Frieden nicht. Oh, ich glaube, die gurgelt dort draußen immer noch rum. Mit ihm, der blind ist, gegenüber dem faulen Erbe entweihten Glaubens, den Lügnern von Babel und die Huren von Babylon, die den Teufel zeugten, der ein Lügner und Vater der Lügen ist. O Zion, Zion, dass du steinigst deine Propheten, die dir gesandt waren, auf dass dein Haus verlassen bleibt und dass du vergießt das Blut deiner Bastarde und damit den Weizen nährst, der dein Nachwuchs mästet. Denn alles Fleisch ist Gras für die Mast der Opferochsen oder der frevlerischen Kälber, o Baal, o El, o Gugalana, o Moloch, doch es ist Gras, das verdorrt und gedüngt wird vom Blut und sich ausbreitet. Denn die Saat des Propheten wird den Feind entwurzeln, dass der Prophet rachsüchtig ihn erschlagen kann, den Bastard der Lügen gezeugt in seiner eigenen Sünde, gereinigt durch sein eigenes Blut, vergossen von seinem eigenen Fleisch. Tja, das gibt man wieder sehr liebevoll, das Ganze. Spricht von einer sehr barmherzigen Sekte. Wo geistert die gerade rum, die Alt? Ich glaube, die könnte hier sein irgendwo. Mit ihrer besonders schönen Stimme. Die singt bestimmt immer die Kirchenlieder vor. Das ist so die Vorsängerin hier immer von dem ganzen Haufen. Wow, und der Blake macht's auch nicht besser. Der ist nicht besser als der Miles. Du stolpert sie gerade rum. Der ist nicht besser als der Miles mit dem... Ich weiß, ich hätte auch unfassbar viel Schiss. Aber trotzdem, das Geschnaufe macht es halt wirklich besser. Ich habe das Gefühl, jederzeit man sagt, und die entdeckt mich und dann geht die Hektikmusik los und dann muss ich rennen. Ich glaube aber, da muss ich lang. Von Outlast wissen wir definitiv immer Blutfolge, das ist immer richtig. Aber das wird sie wahrscheinlich wecker. Ah nee, okay, der quetscht sich durch, sehr gut. Das ist doch schon mal ein Gewinn. Ich hätte jetzt nämlich ungern das Shire Door aufzurobben, dann hört die mich ja wieder. Ah, Mann. Okay. Da ist wenigstens wieder ein bisschen Licht dabei. Aber so wirklich was bringt's mir hier auch nicht. Natürlich. Wie kriegen wir dich auf? Das ist jetzt wieder die Masterfroh hier. Finde einen Haken, mit dem du das Tor heben kannst. Okay, du sagst da wieder nichts. Boah, ich warte nur drauf, dass die Alte uns wieder hinterher steigt. Und dann ist Pole offen. Mann. Ich weiß ja nicht, wo sie gerade rumstolpert wieder. Das ist mal wieder extrem unbehaglich. Ich nehme mal an, genau da, wo sie auch aufgetaucht ist. Da wird es wahrscheinlich einen Hoge geben oder ähnliches. Ich gucke mich erst nur mal hier um. Es wäre ja erschand, wenn eigentlich hier was in der Gegend wäre. Oh, den ich mal selber blöd vorkomme. Ich kann das jetzt einmal nutzen. In der Hoffnung, dass ich hier sowieso abschmier. In dem ersten Durchlauf. Weil wenn die Martha dabei ist, dann schaffe ich sie nie beim ersten Mal. Da sterbe ich schon ein paar Mal. Dann darf ich genauso gut mich einmal umgucken und mich wie ein Blödmann verhalten. Okay, also hier ist nichts. Dass die Kühe da umbringen, wundert mich. Ich meine, das sind doch Nutztiere. Was hätten sie dann davor, wenn sie die Viecher umbringen? Das sind doch ihr eigene Nutztiere. Man muss es nicht wirklich verstehen. Wahrscheinlich, damit es theatralischer ist, das Ganze. Aber ich persönlich finde das Töten von den Kühe absolut sinnlos. Wer jammert? Nur ich darf jammern. Ich bin hier der einzigste Märtyrer. Wie gesagt, ich kann es jetzt aber nutzen als Idiote-Bingo. Ich weiß halt nicht, wo sie rumgeistert, die Martha. Wir laden mal noch.
Wie viel haben wir noch? Annie noch? Road to the mine is somewhere Annie. around here. Ja, Road to the Mine. Leck mich doch am Säckel. Okay, du wirst ja wahrscheinlich irgendwo hier sein, so ein Hebel. Und die wird nur auf uns lauern. Ich weiß es schon genau. Dumme Bewegung von mir und die Alt stolpert uns wieder hinterher. Ist er das schon? Nee. Die schöne Stimme von Blake. Wie der so schön rumwimmert. Ich jetzt nicht anders machen, um ehrlich zu sein. Jetzt mal ganz im Ernst, ihr liebe Leute. Kennten ihr in der Situation noch irgendwie gefasst sein? Ging das? Könnten ihr das hinkriegen, ohne einen Laut von euch zu geben? So ganz normal, locker, flockig, cool, als wäre nix. Ich glaube, das kriegt keiner von uns hier, oder? Ich glaube, das ist eine Kunst, was keiner von uns könnt. Die keiner von uns kennt. Okay, da ist jetzt leider auch nichts mehr. Jetzt bin ich wieder arg verwirrt. Also die Martha steigt uns mal wieder hoch. Hier ist sie nicht in dem Gebiet, wo sie herkommen ist. Aber ich finde hier ach nix. Nee. Also bei aller Liebe, ich finde mal wieder nix. Ich kann mich auch gerne nochmal umgucken hier. Aber ich glaube, das wird nicht besser. Ich habe hier nichts gesehen. Oh Mann, der macht mir's nicht einfach. Der macht mir's nicht einfach, der Kerl. Der macht mir's überhaupt nicht einfach. Ach, du kann ich mich durchquetschen, okay. Okay, cool. Das war doch schon wieder etwas, was ich übersehe habe. Aber jetzt wird's eng. Ja. Ich brauche einen Hebel, das wissen wir schon. Oder wie man in der Pal sagt, ein Hebel. Ja, irgendwo muss es ein Hebel geben. Und dann... Ob ich da mal den Weg finde? Okay, das ist schon mal gut. Jetzt habe ich nämlich nochmal hochgeladen. Schnappe ich mal das Ding nämlich gerade. Tote Bauersmann mal wieder. Das kann passieren. In der Pals nichts Unübliches. Skinner. Und die Martha stolpert hier irgendwo rum, glaube ich. Nett. Hier irgendwo in der... nett. Irgendwo hier in der Gegend müsste rumstolpern. Ja. Das sind Leid. Ich glaube, das sind Leid. Ich guck mal rein. Ja, da ist wieder irgendwas Liebreizendes, was er aufnimmt. Dann kommentier's. Dann kommentier's mal, was du Schönes hast. Meat hung to cure. Hooks through their Achilles tendons. Reizend, ja. Ach Mensch, ach Mensch. Ich verschrecke mich noch vor der eigenen Hand von einem. Ein Hevel bräuchte ich, verdammt nochmal. Da will ich jetzt auch nicht rein. Versuch mich jetzt mal durchzuquetschen. Nee. Nee, nee, nee. Das wird so nix. Das wird so nix. Man muss sich wahrscheinlich ja voll in die Pamperei. Oh, Jesus. Prayed for the refrigeration. Definitiv, ja. An der Stelle bin ich wieder froh, dass ich nur 12% Geruchssinn von Geburt A habe. Das muss bestialisch stinken. Aber ich glaube, das täte ich auch nicht riechen. Oder nicht völlig riechen. Oh Mann, die Batterien gehen so schnell leer hier in dem Saftlader. Das ist abartig. Vor allem, wenn man die volle Funktion von der Kamera mal nutzt. Okay. Da ist da was, oder? Da ist ein Hoker. Es leuchtet auch schon zu Kupfern. Jetzt kommt doch hundertprozentig irgendwas, wie ich das. Ja. Ich höre es schon. Dann kletter mal hier durch. Da ist nämlich noch was zum Lesen.
Martha, meine meistgeliebte, meine Jagdhündin, mein Racheengel. Val hat Templegate verraten, hat Gott verraten, hat mich verraten. Sieh tief in den Herrn und nimm deinen Hals und mache ihn zur Strafe dieses verfaulten, ketzerischen Schweinefickers. Val muss leiden und um Vergebung betteln, die du ihm nicht geben wirst. Val muss in der Dunkelheit sterben, fernab von Gottes Liebe. All jene, die Val folgen, sollen vor dem Tod um Gnade betteln, die deinen Herrn nicht kennt. Lass Gott für dich gnädig sein, damit du es nicht sein musst. Papa liebt dich, Gott vergibt dir. Knurrt. Arschloch. Was anderes kann ich dir gar nicht sagen. Ah, scheiße. Jetzt sind wir ja voll in einem widerlichen Größe. Und er hat der Haken noch die ganze Zeit in der Hand. Erreiche den Pfad zur Mine auf der anderen Seite des Maschendrahtzauns. Na gut, Batterie haben wir noch im Sack. Ich würde sagen, ihr liebe Leute, an der Stelle mache ich wieder einen Cut. Und wir sehen uns morgen wieder zu Let's Play Outlast 2 auf Pelzig. Also machen's gut und bis morgen, nette Martha-Verzähler. Eiern, Yankee.